Wie chöi Fleuje Kopf über laufe? Ah, ich noch nie gesehen. Was? Oh, die können das. Die auch so. Ja, stimmt, die können das. So Pfauen. Können Sie das? Ja, die können so aufkraxeln und so. Kein Plan. Fliegen über Kopf überlaufen. Ich habe mir das selber gar nicht geachtet. Darum. Ja, der hat Flügel wegen dem. Ah, Tafel. Ja. Wahrscheinlich, weil so am ganzen Kopf haben sie Augen und dann tut es so ihre Sehnerv. Ja, keine Ahnung. Ja, die auch irgendwie Leben. Ja, irgendwie so etwas. Die, wie heissen die, die Haken, die sie halt haben? Ja, glaub's. Wie bei Spider-Man. Das ist, wo die sich können dran haften an der Wänge und so. Wo Sie haben ein bisschen Grip, Ja, sie haben Grip. sie haben Haftung. Und sie sind Ja. nur leicht. Haft ja. Was, Bruder? Fliegen können an der Decke laufen dank zwei Tricks. An den Füßen haben sie Millionen von winzigen Härchen, die ihnen auf verschiedenen Oberflächen Halt geben. Außerdem produzieren sie in ihren Beinen eine Flüssigkeit, die ihnen hilft, an der Wand zu haften. Die setzt sich zusammen aus Fettsäuren, Alkohol, Wasser und Kohlenwasserstoff.